Wie schaut's denn aus? Ja, dieser Trottel. Schon wieder durchrennt. Suche eine bessere Position. Spezialeinheit bereit. Auf sie! Freunde, ich brauch Hilfe. Weg das. Ich sehe alles. Und er hat es unglaublicherweise überlebt. Hätt ich net gemeint. Immer bereit. Und los, Boots! Ein Gebäude. Das tun ma am besten mit die Blendgranaten räumen. Das geht nämlich kurz und schmerzlos. Wir laden und sind sicher. Weg das. Bin unterwegs. Sammelpunkt bestätigt. Wir werden jetzt von der Seite Die Zerstörung des IBG-Stützpunktes in diesem Sektor hat oberste Priorität. Sichern und schützen Sie die Bohrtürme, sonst haben Sie keine Chance. Baby, ich brauch keine Bohrtürme. Ich muss grad noch den Gegner den Arsch aufreißen. Bin unterwegs. Einheit verloren. Was sagt er? Ja, pass mal auf. Da fehlt mir wieder einer. Soll ich vorausgehen? Da herum passt auch noch eins. Bin der neue Eigentümer. So, pass auf. Mein Luftangriff ist wieder einsatzbereit. Bedeutet, ich hau einer das Tunnelsystem weg, ha? Allerdings kann ich das genauso gut mit einem Mikrowellenpanzer ausschalten. Wellenlängen kalibriert. Die tue ich mal auf die 5. Die Herrschaften. Zielkoordinaten eingegeben. Prüfe Wellenintegrität. Jetzt brauch ich vielleicht noch ein paar Panzer, hm? Wie wär's denn mit drei Stück? Alle drauf. So, wie schaut denn da aus? Geheimlager. Eine Cyborg-Kaserne. Pass auf. Da machen wir jetzt Verschwindebus. Ich kenne mich aus. Weg das. Der darf sich austoben. Bin unterwegs. Einsatzbereit. Blendgranate scharf. Und Sie da müssen das räumen. Das Gebäude muss weg. Und das war soeben. Das war soeben die Cyborg-Kaserne. Jemand zu Hause? Gebäude geräumt. Es ist keiner mehr daheim. Der Problemlöser ist hier. Hey, der Problemlöser. Es ist vernichtet und ist genauso. Da haben wir den Turm noch. Nehme neue Position ein. Ich sehe alles. Das heißt, da haben wir das schon mal alles sauber, gell? Warte auf weitere Befehle. Der Mikrowellenpanzer. Verlagere Wellengeneratoren. Einmal bitte anrücken. Zeigen wir es den Kerlen. Panzerabteilung bereit. Jawohl, Sir. Da machen wir jetzt Hellfire-Drohnen. Von dem Fall drauf. Zudem warten wieder neue Fallschirmspringer einsatzbereit. Ja, Sir. Ich sehe alles. Soll ich vorausgehen? Ja, warte mal. Der Problemlöser ist hier. Da war noch ein Turm. Oh, da hinten genauso. Na gut, Problem beseitigt. Sammelpunkt bestätigt. Wart amal. Ach, da is noch a Turm. Bin unterwegs. Nein. Sammelpunkt bestätigt. Wo kommen denn immer diese Gegner her, ha? Kannt mir das sagen? Sammelpunkt bestätigt. Es is auf jeden Fall sehr ruhig geworden da oben. Seit die ganzen Waffenfabriken weg sind. Wie komm ich da rein? General, die Zerstörung des IBG-Stützpunktes in diesem Sektor hat oberste Priorität. Sichern und schützen Sie die Bohrtürme, sonst haben Sie keine Chance. Jetzt, wenn ich einfach da reinspring, wird das wahrscheinlich ziemlich schlecht sein. Hier bin ich. Ich brauch halt meinen Kommandobot dort. Ist das alles? Ja, pass mal auf, Kumpel. Schon unterwegs. Der kann doch eigentlich da marschieren, oder? Wenn möglich, unentdeckt. Jetzt hätt ma da noch einen Geheimagenten. Soll ich vorausgehen? Oder geh ma um. Bin unterwegs. Sturmgewehr bereit. Vielleicht können wir den noch befreien. Ein Luftangriff. Mit dem Luftangriff mach ich mal. Da mach ma das da. Mal schauen, ob ich das Ding zerstören kann. Jawohl, Sir. Merkt das. Roger. Ein paar Ressourcen wieder. Und meine Flugzeuge kommen. Also los. Einheit verloren. Merkt das. Da is einiges zu Bruch gegangen. Allerdings hat's meinen Geheimagent erwischt, zeigt das. Dieser Volltrottel. Aber gut, damit kann ich leben. Ja, wie schaut's denn aus? Kommandobot. Wie Sie wünschen. Ganz cool. Kann der mal antreten? Immer bereit. Ja, scheiße. Die haben schon wieder eine Stellung aufgebaut. Aber das is halb so schlimm. Wir kommen gleich. Und dann hauen wir ihnen das Ding weg. Ich bleibe anonym. Sie finden mich nie. Jetzt, wenn ich da hinten angreif, kommen wahrscheinlich die da. Ja, ein bisschen Verstärkung aufschicken. Ich sehe alles. Einheit verloren. Alter, bloß dumm. Nicht, dass ich noch die Krise krieg. Spezialeinheit bereit. Der Problemlöser ist hier. Das Ding da muss gesäubert werden. Merkt das. Meine Verstärkung. Ich sehe alles. Einsatz. Gesäubert. Suchen und zerstören. Los geht's. Energiekupplung optimiert. Pass mal auf, meine Panzer. Jetzt, wenn ich die da hinten stell. Systeme auf Transport vor. Oder bist denn du her? Wir sind die Besten. Ich sehe alles. Kann ich denn die Herrschaften ein bisschen anlocken? Ja gut, des juckt nix. Bin unterwegs. Auf jeden Fall sin die Herrschaften unterwegs. Soll ich vorausgehen? Oh Gott, der kommt genau do owi. Einsatzbereit. Geladen und gesichert. Hey, Alter. Bleib mal do. Juckt gar nix. Ich bin perfekt. General, die Zerstörung des IBG-Stützpunktes in diesem Sektor hat oberste Priorität. Sichern und schützen Sie die Bohrtürme. Sonst haben Sie keine Chance. Sag das. Jetzt hat der Kommandobot erledigt. Soll ich vorausgehen? So, pass mal auf. Do uff. Kommandobot genauso. Jetzt haben wir relativ freie Bahn. Warte auf weitere Befehle. Jetzt müssen wir grad noch die Dinger ausschalten. Was tun die da? Aus dem Schatten. Freies Schussfeld. Warum marschiert denn dieser Ding da rum, ha? Könnt mir die sagen? Tödliche Effizienz. Was liegt an? Schon unterwegs. Da ist der Kommandobot. So, pass mal auf. Jetzt muss ich irgendwie zuschlagen. Ja, machen das da. Da ist nämlich noch so ein Ding, so ein Tunnelsystem. Da hinten genauso. Und da stecken wahrscheinlich noch Gegner drin. Ja, was ist denn das da? Okay, sie kommen. Einheit verloren. Und Einsatz war erfolgreich. Genauso wollte ich das sehen. Spezialeinheit bereit. Wellenlängen kalibriert. Energiekupplung optimiert. Mikrowellensender bereit. Ich habe alles gesehen. Kommandobot, da mal. Ich sehe alles. Und er da macht das da. Er schaltet die Stellung aus. Passt schon. Bedeutet, der Kommandobot greift da an. Jetzt hoff ich doch, das Ding wird nicht aktiv da unten. Die Scout-Stellung. Einheit verloren. Oh Gott, dieser Trottel. Jetzt rennt er genau in die Mine rein. Das heißt, der Kommandobot ist weg. General, den Kommandobot hat es erwischt. Ja, mein Baby. Für seine Dummheit kann ich nix. Da bin ich unschuldig. Wellenlängen kalibriert. Jetzt mach ich den da. Generatoren aktiviert. Energiekupplung optimiert. Auf sie. Meine Panzer, die greifen den an. Okay, beide Sachen ausgeschalten. Das heißt, die Scout-Stellung muss dran glauben. Einheit verloren. Scheiße. War, glaub ich, doch nicht so gut, ha? Einheit verloren. Also mal, diese blöde Scout-Stellung. Alles klar. Wir müssen den Sektor sichern. Die Demonstration ist durch. Brauchen Unterstützung. Unterstützung. Leute, Verstärkung. Einheit verloren. Und die Scout-Stellung is weggert, jawohl. Wir sind die Besten. Nicht greifbar. Also mal, da noch eine. Einheit verloren. Die sind immer noch ziemlich aktiv, gell, die Herrschaften. Muss ich zugeben. Ich kenne mich aus. Ein Schuss fährt. General, die Zerstörung des IBG-Stützpunktes in diesem Sektor hat oberste Priorität. Sichern und schützen Sie die Bohrtürme. Sonst haben Sie keine Chance. Ja, Kumpel, wollt ihr da angreifen? Wir sind die Besten. Einsatzbereit. Wir greifen jetzt die Scout-Stellung an. Vorwärts, Burm. Na gut. Und das war die Stinger-Stellung. Ebenfalls weggert. Auf sie! Feind identifiziert. Er steht auf meiner Liste. Warte auf weitere Befehle. Aktiviere Energiefeld. Nein, Kumpel. Auf sie! Oh, wobei. Blendgranaten okay. Spezialeinheit bereit. Na gut. Es hat erledigt. Wir stürmen den Lohn. Wir sind die Besten. Auf sie! Blendgranate scharf. Geladen und gesichert. Er steht auf meiner Liste. Es hat reingehaut. Einheit verloren. Sie greifen unsere Basis an. Unterstützung. Er steht auf meiner Liste. Die Stellung is weggert. Also, mich stört nicht. Dieser Störenfried. Wellenlängen kalibriert. Soll ich vorausgehen? So, Ende im Gelände. Da wird nichts mehr produziert. Feind identifiziert. Wir sollten eigentlich gleich gewonnen haben, oder? Is weggert. Und da haben wir noch ein Geheimlager. Aber so geheim is es nimmer. Feuerschutz. Warte auf weitere Befehle. Starte Mikrowellenangriff. Wir sind die Besten. Feind identifiziert. Warte mal. Sammelpunkt bestätigt. Wellenlängen kalibriert. Spezialeinheit bereit. Weg das. Beides ausgeschalten. Das heißt Angriff. Gebe Feuerschutz. Ich greife an. Ja, der weggert. Gebe Feuerschutz. Ich glaub, das war unser Sieg, oder? Haben wir noch Verstärkung? Ich greife das Dummer da. Mikrowellensender bereit. Immer bereit. Auf sie. Feind identifiziert. Jetzt das Tunnelsystem noch. Energiekupplung optimiert. Spezialeinheit bereit. Okay, Buben. Der Sieg is unser. Jetzt grad noch der Palast. Immer bereit. Jetzt übernehme ich. Spezialeinheit. So, warte mal. Soll ich vorausgehen? Wir könnten das Ding genauso erobern. Den machen wir, pass auf. Einsatzbereit. Besetzen wir das Gebäude. Die Mission war ein voller Erfolg, oder? Und zwar ausschlaggebend war unsere Verteidigung. Also da unten. Das war ausschlaggebend. Gleich haben wir's. Nicht ballern. Jawohl, ich sag das. Sie haben gewonnen. Jawohl, sag ich. Die Mission war erfolgreich. Un der Feind hat ganz schön federn lassen schon. Wir haben da einige Einheiten verloren. Wir allerdings genauso. Wobei, es geht noch. Es hält sich in Grenzen. Tja, ihr habt's ja gesehen. Unsere Verteidigung war der Schlüssel zum Sieg. Und dann haben wir kleine Nadelstiche gesetzt, um den Gegner zu schwächen. Letztendlich haben wir gewonnen. Aber in der nächsten Mission wird die Sache wieder ganz anders ausschauen. Bis dann und Servus.